Dieses Video wird wieder einmal von meinem Partner OneFoto unterstützt. Also holt euch die! Herzlich willkommen! Herzlich willkommen! Hi! Hi Freunde! Na? Wie geht's euch? Meine süßen Klosbeißchen! Hm, ha, ich hab euch jetzt so lieb! Hallo, hallo! Herzlich willkommen! Lang erwarteter Hochadel aus Boston! Ja, Lola! Was ging die Woche bei mir? Was ging die Woche? Ähm, eigentlich hab ich die ganze Woche nur Pokémon gezockt! Yeah! Ja, Leute! Also, falls mich die Bitches in der Klasse fragen, so... Jo, Niklas, Alter! Hast du nicht mehr Bock, wieder mittwochs mit uns saufen zu gehen und zu koksen, zu feiern und da alles Dinge zu tun, die so die Leute in unserem Alter machen, die richtig cool sind? Dann sag ich... Ja, ganz ernst, sorry, Bros, aber ich muss Pokémon zocken, ja? Ich mein, ich muss ja auch meine Prioritäten setzen, Freunde! Ich hab mir das ja auch nicht ausgesucht, dass ich Pokémon-Trainer werde! Mein Ebolie braucht mich! Also, ich weiß nicht, wie ihr das seht, aber irgendwie... Das war irgendwie ein merkwürdiger Röpser, oder? Na, vielleicht sollte ich mich mal auf Aids überprüfen lassen. Ja, also, an der Stelle könnt ihr mich eigentlich mal alle deabonnieren und an die Sechskletzer unter euch, die mal meine Videos gucken. Wenn ihr mich morgen auf dem Schulhaus sehen solltet, dann bitte verprügelt mich! Und, und seht zu, dass ich keine Eier mehr legen kann, okay? Sendet mich an, dass ich an Qualfohlenfeuertur sterbe! Wo wir grad bei Qualfohlen sind, Freunde! Versteht ihr? Fohlen? Die Fohlen-Elf? Borussia Mönchengladbach? Ja, ich weiß, ihr denkt euch jetzt so... Oh, Niklas! Das war immer das schlechteste Wortschmel, was ich je gehört hab! Ah, ah, ah! Bei uns in Olfen gibt's einen Gladbach-Fan-Club, ja? Und ich hab da ja gar nichts gegen, ja? Die Fohlen-Elfen sind super Kicker, super symbolischer Verein... Aber Freunde, diese fucking... Dieser fucking Club nennt sich Olfohlen! Olfohlen... Versteht ihr? Wegen Olfen! Und Olfohlen! Olfohlen! Das ist perfekt Scheiße! Wer denkt sich sowas aus? Digga, dieses Wortspiel ist schlimmer als Fakenews! Und das ist schon hart unterstes Niveau, also... Ja, okay, machen wir uns nichts vor, Fakenews ist noch schlimmer. Fakenews... Das ergibt noch nicht mal Sinn! Fakenews... Fakenews... Äh, Fakenews... Wie schlägt... Fakenews... Wie schlägt... Wie schlägt... Wie schlägt... Oh, wow... Der war schön! Digga, ich verliere das halt einfach, das Spiel. Hahahaha! Ja, schieß doch nicht! Nein! Nein! Ja, fick dich, Mann! Ja! Hahaha! Oh mein Gott! Oh! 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 Digga, wenn ich jetzt Elfmeterschießen verliere, ne? Ja, dann kaufe ich mir ne Katze. Ja, komm, fick dich, Immobilier, Alter! Junge, Lacassette! Du bist so schlecht! Ja, fick dich, Lacassette! Ohne Witz! F E I E I E You're feeling changed, like the weather Went from pretty to great All that I was gay How can I go on With that I'm falling apart Love's so hard to find When someone's on your mind Listen baby You're wishing Bis zum nächsten Mal.